Es gibt so wunderweiße Nächte, drin alle Dinge silber sind, da schimmert mancher Stern so lind, als ob er fromme Hirten brächte zu einem neuen Jesuskind. Weit wie mit dichtem Diamantenstaube bestreut erscheinen Flur und Flut, und in die Herzen Traumsgemut steigt ein kapellenloser Glaube, der leise seine Wunder tut.